Hallo zusammen und herzlich willkommen zum Review vom Lego Set 40 für 74 für 9 Plus. Das Mal ist speziell. Ich habe es nämlich zusammengebaut und können in die Schachtel versorgen. Wie findet ihr das? Es hat nur 2 Teile jetzt noch zum Rausziehen. Es geht natürlich um den neuen Lego Brandstar. Jetzt ist natürlich selbstverständlich etwas abgehakt, aber das stört euch ja nicht. Nämlich eine kleine Pflanze da vorne. So. Dann hat es hier innen natürlich noch eine Anleitung. Eine relativ dicke Anleitung. Und 2 Stickerbögen. Das sind die 2 verschiedenen Stockwerke von dem Lego Star. Den kann man hier oben drauf tun. Dann kann man da natürlich noch die Leiter arbeiten. So. Jetzt zum Review von diesem Modell. Man kann es entweder so aufstellen oder man kann die Aussenteile rausklappen und es ein bisschen grösser machen. Finde ich noch cool, dass es variabel ist. Es hat 2 Stockwerke, wie gesagt. Im oberen Stock hat es im Schaufenster eine kleine Locke, ein paar Sets, so als 1x2 Teils, eine Burg, ein Lego-Logo, da und da Lego-Werbung und Deko. Auf dieser Seite sollte eine Minifigure Factory sein. In der Mitte hat es einen Lego-Wühltisch mit Teilen, die ich rausgehen kann. Und eben hier die Leiter zum anderen Stock kommen. Beim Hauptteil unten dran hat es Pflanzen aussen dran, Lego-Sets da innen dran, ein Stein. Auf dieser Seite kann man als kleiner Mensch hinstehen und sich so fotografieren lassen mit etwas vorne dran. Das Ganze von innen. Da hat es ganz viele Modelle, auch als 1x2 Teils. Übrigens sind fast alles mit Kleber. Auf der anderen Seite hat es auch noch eins, das kann ich leider nicht filmen. Von diesen Sets. Da hat es ein kleines Bild, ein Wildtisch und eine Verkäuferin. Oder vielleicht ist das auch eine Kasse. Ich weiss es nicht so genau, ich bin noch nie in einem Lego Store gewesen, leider. Ganz cool finde ich, obwohl ich noch nie da war und aber weiss, wie die aussehen, die Pick-a-Brick-Wall. Mit diesen Glasscheiben. Sieht doch nice aus. Und eine kleine ausgestellte Minifigur. Wie findet ihr das so? Wie findet ihr, dass man es hinten zu machen kann? Dass es einen Steiger drin hat, für den anderen Stock, was nicht bei jedem Lego-Set der Fall ist, dass es einen Steiger angeboten bekommt. Dass man es kann als kleines und grosses Modell aufstellen in der Stadt. Mir gefällt das. Ich finde das eines der tollen Sets und da wir schon einen Lego Truck haben, wo ihr sicher in einem anderen Review schon geschaut habt, haben wir jetzt endlich einen Ort, wo der das Zeug auch hinbringen kann. Jedenfalls, ich habe, falls ich es noch nicht schon gesagt habe, etwa 1,5 bis 2 Stunden gehabt, von das zu bauen und es hat mega fest Spass gemacht. Ich habe das zusammen mit meinem Sohn zusammengebaut. Bis zum nächsten Review. Ciao zusammen!